Vor kurzem wurde in Sinzig im kleinen Park zwischen dem Hott und dem Schloss Sinzig das Denkmal zu Ehren Rudi Altegg enthüllt. Die große Steinskulptur, die Bildhauer Cornel Bücken und sein Sohn Sven geschaffen haben, wurde unter großer Teilnahme vieler Weggefährten und der Sinziger Bevölkerung offiziell eingeweiht. Neben Altegs Witwe Monique waren zu dem Festakt an der Barbarossastraße auch der ehemalige Bundesarbeitsminister Norbert Blüm sowie einige Mitstreiter aus dem ehemaligen Kader des Ausnahmesportlers gekommen, darunter unter anderem Rolf Wolfshohl und Erwin Tischler. In seiner kurzen Ansprache betonte Norbert Blüm, dass Rudi Altegg ein Vorbild war, von dem man sich eine Scheibe abschneiden könne. Das Denkmal stellt im Übrigen ein hetzendes Feld von Radrennfahrern im Zielsprint dar. In Sinzig wird nun neben der Rudi-Altegg-Halle auch ein ganz besonderes Kunstwerk an die Radsportlegende erinnern.